Ich zeig euch meine DMs. Zehner, dass entweder der Elia oder der Nicola in den DMs in ist. Hello, Motherfucker! Hi, what's poppin'? Herzlich willkommen zu einem neuen Video von mir. Und heute haben wir uns da versammelt, um meine DMs anzuschauen. Alter, ich zeige euch meine DMs, die ich von euch bekomme. Und warum sind ihr so fucking weird? Okay, let's go. Wir fangen mal easy an, hätte ich gesagt. Are you guys ready? Hey, what's poppin'? Whip just hopped in. Ich wollte nur fragen, von wo du genau kommst und wie alt du bist. Ist für ein Schulprojekt vom Kollegen. Mich würde mal interessieren, was macht dann dein Kollege für ein Schulprojekt? Ah, für ein Schulprojekt. Hallo Ayla, von wo bist Hat er einfach gefragt. Perfekt, der zieht, oder? Der zieht, Chat. Zieht der bei euch Frauen? Du? Wenn wir uns heute treffen? Dann habe ich geschrieben, nein, warum? Weil ich halt eigentlich keine Ahnung, vielleicht ist irgendetwas Geschäftliches, I don't know. Ah ja. Dann hat er geschrieben, nur so gefällst mir. Wieso nicht? That's suspicious. Dann habe ich geschrieben, nein, also ich habe einen Freund. Nachher so, trotzdem kann man raus. Er muss ja nichts davon wissen. Nachher mit so Emojis. Also du kannst auch nicht immer Spaghetti essen oder mit so einem Herzli-Emoji. Stopp. Sonst kriegt ihr gleich einen auf Ein richtiger Spaß, der Typ. Richtiger Spaß, der Typ, ganz ehrlich. den Sack. Du kannst auch nicht immer Spaghetti essen. Was ist das für ein Spruch? Erstens das und zweitens macht mich das so hässig. Nervt mich einfach. Ich hoffe, du hast keine Freundin. Real Talk, ich würd ihn so gerne leaken. Der nächste Dude hat mich angeschrieben, hey Ayla, und hat gefragt, Aylix? Fragezeichen, wieso habe ich das für mich früher, glaub, genannt auf Instagram. Nachher Ayla, Fragezeichen, nachher hat er mir geschrieben Alia, also hat mein Name immer straight falsch geschrieben. Alter, wie viel hat der geschrieben? 200er IQ. Und dann irgendwann hat er auf eine Story geantwortet, you become fat. Ich meine, danke, danke für das. Auf jeden Fall hat er mir an einem Ort meinen Namen geschrieben mit einem Eis vorne dran. Also Eisla. Eisla, Alter. Alter, what the fuck, Dann so weird, Champs. Aber sie schreibt ja die Leute auch nicht zurück. Wir da noch den Dude. Also nicht, dass ich die Leute zurück würde schreiben. Ich schreibe auch nicht auf Insta immer zurück. Und zwar hat er mir zuerst geschrieben, ich habe Hunger. Ich mir so gedacht so, okay, cool Story, Bob. Warum schreibst du mir das? Nachher kommt so später auf dich. Und dann so ein paar Tage später wieder und auf ein Salamibrot. What the fuck? Die hure Anmachsprüche, Digga. Was sind das für weird Champ-Dinge, ey? What the fuck, wieso schreibst du mir das? Wie weird? Ihr seid so weird. Ist das meine Alles Fake-Accounts vom Nicola, das habe ich auch das Gefühl. Community? Bruder, muss los. Ja, ich muss raus. Egal. Okay. Aber wie immer einer gehabt bei uns im Dorf hier. Bei uns im Dorf hier. Ich bin heimgefahren mit dem Bus von der Schule und dann habe ich gedrückt und der scheiß Busfahrer. Es gibt hier und da mal einen Busfahrer, der nicht angehalten ist und der nichts gemacht hat, ist mein Kollege einmal zum Busfahrer vorgegangen und hat durchgedreht. Und er hat ihn zusammengeschissen und abgefuckt. Manchmal sind Busfahrer die grössten Abfucker. Und jetzt kommen wir wirklich zum lustigsten Dude und wegen dem ist die Videoidee entstanden. Ich weiß auch nicht, mit dem stimmt einfach etwas nicht. No front. Auf jeden Fall hat er mir geschrieben, hi. Und dann hat er mir so ein Bild geschickt von so einem Dude mit dem Bogen. Ein Dude. Hey, ein Dude mit einem Bogen. Das ist doch, wie heißt der? Das ist Legolas. Von so einem Ritter, keine Ahnung, frag mich nicht. Nachher hat er nochmal so ein Bild geschickt mit so Elfen, also eine Frau und ich glaube immer noch der gleiche vom Bogen. Und dann nochmal ein Mann, einfach so ein Ritter, frag mich nicht, keine Ahnung. Dann schreibt er, hey, ich ship dich und den Maelo mega. Was heißt das? Was heißt shippen? Was heißt das shippen? Shippen. Wieso lost? So lost. Shippen tue ich nur Schnee im Winter. Ich ship dich und den Maelo mega. Und dann schickt er so ein Foto von einem fucking Schiff. Warum? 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 Ich komme nicht nach. Real Talk jetzt. Ich habe das schon mehrmals in den DMs gelesen, also dass ich ship dich und den Maelo. Bruders, ich und der Maelo sind so. Der Maelo ist wie meine Schwester. Hey, was? An dem Fall heisst Shippen. Shippen heisst also, sie hat das Gefühl, dass wir zusammen sind oder dass wir zusammen sollten sein oder was? Aber nein, Schwester. Ey, ich bin schon ein bisschen verloren. Ich muss wirklich sagen, ich verstehe es wirklich nicht ganz. Ayla und ich, wir sind wirklich diesen hier. Hey, Ehren Ayla. Ihr könnt aufhören, uns zu shippen. Wir sind Friends. Okay? Nachher schreibt er, finden beide mega nice. Aha, aber das ist schon mal gut. Aber jetzt komme ich nach. Shippen, okay. Das kommt vom Englischen Shippen. Ich kenne das Wort nicht im Englischen. Shippy, Shipping. Shipping ist bei DHL. Komm Ey, her. cool. Nachher schreibt er, hat deine Haare besser blond. Und schickt mir so ein Foto von so einer, auch wieder ein Ritter. Ah, Relationship. Ah. Keine Ahnung. Was ist mit dir Paarship. los? Warum? Warum? Ja, und dann gibt es noch mehr so ein paar weirde DMs, ich kann nicht auch noch einblenden. So Leute, die die ganze Zeit mich voll spammen und ich kein einziges Mal antworte und wirklich immer weitermachen. Ich musste dann schlussendlich blockieren. Und dann haben wir da What the fuck? Es gibt wirklich. Frauen bekommen so viel nochmal so Scheiße. einen Kandidat. Hi, where are you from? Bla bla bla. Why are you not replying?" Also der BIOS, den kann man sich einladen. Das Video killt mich, ich kann ja nicht. Sagen, es sind auch nicht alle von uns so. Ich bekomme auch mega liebe DMs, mega Du auch, aber du schaust es ja nie an. Hey, ich lese alle meine DMs. Das kannst du mir nicht sagen. Ich lese meine DMs immer. Und ich antworte auch immer. Lustige DMs, wo mir sagen, dass sie mich mega feiern und so. Ich danke euch vielmals für euren Support. Es sind noch lange nicht alle so gestört, wie die Dudes jetzt vorgekommen sind. Wenn ich euch erwähnt habe in diesem Video, das hat euch eh unkenntlich gemacht und so, aber fühlt euch nicht angegriffen. Ja, ich finde euch einfach weird vorgekommen sind. Und wenn ich euch erwähnt habe in diesem Video, das hat euch eh unkenntlich gemacht und so, aber fühlt euch nicht angegriffen. Doch. Ja, ich finde euch einfach weird. Auf jeden Fall, wenn euch das Video gefallen hat, dann gebt doch dem Video ein Like und subscribet dem Channel. Wenn ihr noch einen zweiten Teil wollt sehen, schreibt es in die Kommentare und slidet in meine DMs. Aber nicht so weird. Und kommentiert es unten dran. Dann gibt es vielleicht mal ein Part 2. Ach, das müssen sie am Ende, oder was? Ayla, nee. Entspanntes Video. Ich komme nicht nach, was Shippy ist, Shippe. Verstehe ich nicht. Bin zu blöd. Bin zu blöd, Digga. Bann den weg, Digga.